Die Keychron Q6 Max ist eine vollständig metallische, kabellose, mechanische Tastatur mit einem vollen Layout, die sowohl 2,4 GHz Wireless als auch Bluetooth bietet. Dank der Verwendung von hochwertigem Akustikschaum und einer innovativen Doppeldichtungsstruktur bietet die Tastatur ein außergewöhnlich angenehmes Tippgefühl. Die Möglichkeit, jeden Schalter ohne Löten auszutauschen, macht sie unglaublich anpassbar und perfekt für diejenigen, die ihr Tippgefühl personalisieren möchten. Mit der RGB-Hintergrundbeleuchtung und den Widerstandsschott-PBT-Tastenkappen wird das Tipperlebnis auf ein neues Niveau gehoben. Der exklusive Gateron Jupiter Switch bietet eine beeindruckende Lebensdauer von bis zu 80 Millionen Anschlägen und sorgt für eine reibungslose Nutzung. Die vielseitige Verbindung über 2,4 GHz, Bluetooth und Kabel macht die Tastatur ideal für Multitasking auf verschiedenen Geräten.